은혜로운 찬양 감사합니다. Vielen Dank für den Lobpreis. 오늘은 교회력으로 종교 개혁 주일입니다. Heute ist der Reformationssonntag. 10월 31일 날이 종교 개혁일이죠. Am 31. Oktober ist es der Reformationstag. 근데 세상에서는 그날을 할로윈 데이로 지킵니다. Aber in der Welt wird dieser Tag als Halloween gedacht. 이제 우리 렘넌트들이 일어나서 실제 그날이 예수가 그리스도됨을 회복한 종교 개혁적 의미를 회복하시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Jetzt ist an der Zeit, dass wir als Remnants aufstehen sollen, dass wir diesen Tag als Reformationstag umwandeln sollen. 그래서 2017년도에 우리가 이 RUTC를 구입하면서 그때 우리가 유럽 집회를 진행했었습니다. Im Jahr 2017 haben wir dieses Gebäude erst gekauft und an diesem Jahr haben wir die Evangelisationskonferenz in unserer Kirche gehalten. 2017년도는 종교 개혁 500주년이 되는 날이었어요. Und das Jahr 2017 war das Jahr, wo das 100. Jahr wird nach der Reformation. 종교적으로는 이제 기독교와 천주교가 통합하자라는 분위기로 500주년을 기점으로 그렇게 흘러가고 있습니다. Aber im Jahr 2017 wurde deutlich von der offiziellen Kirchen gesagt, dass man diesen Tag als einen Tag denken soll, damit man die Integration mit der katholischen Kirche, mit der evangelistischen Kirche machen soll. 그러한 영적인 흐름 속에서 하나님이 주시는 복음을 회복하기 위해서 남은 자들을 세우셔가지고 새로운 흐름을 하나님은 시작하고 계시는 것입니다. Mitten in diesem Strom hat Gott die übriggebliebenen, die Remnants für uns vorbereitet, damit wir eine Änderung in dieser Zeit werfen können. 오직 그리스도여야만 된다는 언약 잡은 사람을 통해서 하나님은 새 흐름으로 인도하고 계시는 겁니다. Gott wird uns zu einem Bündnis führen, sodass wir damit zum Schluss kommen können, dass Jesus der Christus ist. Und mit diesem Menschen wird Gott eine Veränderung bringen. 그런 가운데 독일에서 집회할 때마다 한 번은 베를린 동독 지역에서 했고요. Und wir haben weiterhin die Evangelisationskonferenz in Deutschland gehalten, einmal im Osten, also in Berlin. 그리고 중부 지역에서도 프랑크푸르트 지역에서 했고요. Auch in Frankfurt haben wir die Evangelisationskonferenz gehalten. 그리고 남부 지역인 미넨에서도 진행을 했습니다. Und im Süden, also in München auch. 이제 다음에 또 하게 되면 이제 북독일에서 하려고 지금 기도하고 있습니다. Jetzt bleibt das Norddeutschland übrig. 그래서 올해 앞서서 북독일에서 캠프를 했죠. Und davor haben wir einen Lobpreiscamp in Norddeutschland gehalten. 그래서 우리가 그동안 기도하고 있었던 독일의 5 지역에 하나님이 준비한 사람들이 일어나고 하나님이 준비한 RUTC가 회복되도록 기도하고 있습니다. Als Kirchengemeinde haben wir für die 5 Regionen in Deutschland gebetet. Also lasst uns für die Evangelisationsbewegung gemeinsam noch als Gemeinschaft beten. 저는 이 성전에 올 때마다 많은 기도를 하게 됩니다. Jedes Mal, wenn ich zur Kirche komme, dann bete ich. 사실 2017년도에 우리가 이 성전을 구입할 때는 절대 불가능해서 시작했거든요. Und als wir dieses Kirchengebäude gekauft haben, da hatten wir gar nichts. 우리가 이 자리에서 이렇게 예배할 거라고는 생각할 수 없는 사실은 어려운 상황이었습니다. Unsere Bedingung war so schlimm gewesen, dass wir nicht uns einmal vorstellen könnten, dass wir ein eigenes Gebäude haben. 그런데 하나님은 우리의 상황과 형편과 상관없이 하나님 나라의 일을 이루심을 저는 보았습니다. Unabhängig von unserer Bedingung und unserer Situation hat Gott seine Werke in Erfüllung gebracht. 독일 현장에서 우리는 소수이지만 언약 잡은 사람을 통해서 하나님은 하나님 나라의 일을 이루실 것을 저는 믿습니다. Wir gehören noch zur Minderheit, aber Gott wird diejenigen nutzen, die das Bündnis von Jesus Christus tragen, und durch diese Menschen wird Gott eine Veränderung bringen. 왜냐하면 하나님의 계획은 아무도 막을 수 없기 때문에 그렇습니다. Denn der Plan Gottes kann niemand aufhalten. 하나님의 말씀은 반드시 성취되기 때문에 그렇습니다. Weil das Wort Gottes sich absolut in Erfüllung geht. 그래서 하나님께서 그 일을 위하여 여러분들을 남은 자로 이곳에 부르셔서 함께 예배의 축복을 주시는 줄 믿습니다. Damit wir diese Werke tun können, hat Gott uns zuerst berufen, damit wir den Segen des Gottesdienstes empfangen können. 성경은 기록하고 있습니다. Die Bibel sagt uns eindeutig. 요한복음 20장 31절에 잘 나타나 있죠. In Johannes Evangelium Kapitel 20 Vers 31 steht so geschrieben. 오직 이것을 기록함은 너희로 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 함이요 또 너희로 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려 함이니라. Es steht geschrieben, damit ihr glaubt, dass Jesus der Christus, der Sohn Gottes ist, und damit ihr durch den Glauben an seinen Namen das ewige Leben habt. 아멘. Amen.
다시 말해서 성경은 우리가 예수가 그리스도됨을 알도록 주신 말씀이라는 겁니다. Das bedeutet, die Bibel wurde extra geschrieben, damit wir wissen, dass Jesus der Christus ist. 그 이름을 힘입어서 생명을 얻게 하시겠다는 겁니다. Und mit der Kraft des Namens Jesus Christus werden wir das ewige Leben erlangen. 그래서 신앙생활은 예수가 그리스도됨을 알아가는 것이 신앙생활입니다. Also, wahres Glaubensleben bedeutet zu glauben, dass Jesus der Sohn Gottes ist und dass es immer noch deutlicher in unserem Leben wird. 그래서 그 이름을 힘입어서 하나님 주시는 참 생명을 회복하는 것입니다. Und mit der Kraft von Herrn Jesus Christus sollten wir das wahre Leben in uns erwecken und wiederherstellen. 그렇다면 교회는 이 사실을 아는 사람들이 모여서 이 말씀 성취를 위해서 함께하는 것이 교회인 것입니다. Das bedeutet, dass die Kirche der Ort ist, an dem Gläubige, der dies erkannt haben, zusammenkommen, um Jesus Christus zu bezeugen. 그래서 교회는 이거 외에 다른 거 하면 할수록 손해입니다. Und das ist die Aufgabe von der Kirche. Und wenn die Kirche etwas anderes tut, als Jesus Christus zu verkünden, werden sie Schwierigkeiten erleben. 신앙생활도 이것 말고 다른 거 하면 손해. Und wenn unser Glaubensleben woanders steht als der Evangelisation, dann werden wir Schwierigkeiten erleben. 왜냐하면 이 땅의 영적 문제는 오직 예수 그리스도가 아니고는 절대 해결이 불가능하기 때문에 그렇습니다. Denn die spirituellen Probleme können außer durch Jesus Christus nicht gelöst werden. 인간의 노력, 인격으로 해결할 수 있는 게 아니에요. Mit unserer Persönlichkeit, mit unserer Leistung können wir diese spirituellen Probleme nicht lösen. 하나님만이 이 문제를 해결하실 수 있습니다. Nur Gott kann uns die wahre Lösung geben. 그래서 하나님이신 예수님께서 그리스도의 직분을 가지고 이 땅에 오신 것입니다. Deshalb kam Jesus, der selbst Gott ist, mit dem Amt des Christus auf diese Erde. 그래서 우리의 죄를 해결하시고 저주와 재앙을 완전히 해결하시기 위해 십자가를 지신 것이죠. Jesus starb am Kreuz an unserer Stelle, um unsere Sünden, die daraus resultierenden Flüche und Katastrophen sowie die Macht Satans zu überwinden. 그가 죽으심으로 우리의 모든 저주와 재앙을 해결하시고 사단의 권세를 완전히 박살내신 것입니다. Und Jesus Christus ist für uns gestorben und damit hat er die komplette Macht der Hölle zerbrochen. 그가 하나님이란 증거로 죽음을 이기시고 부활하신 것입니다. Und als Beweis dafür, dass er wirklich Gott ist er von den Toten auferstanden. 그분이 살아있다는 증거로 그 이름으로 기도할 때마다 성령께서 역사하시고 그 일을 성취하신다는 것을 우리는 날마다 확인하고 있습니다. Wenn wir daran glauben und mit dem Namen des Herrn Jesus Christus beten, dann werden wir die Werke des Heiligen Geistes erleben, das werden wir jedes Mal bestätigen können. 그래서 예수 그리스도의 이름으로 우리가 찬양을 하고 예수 그리스도 이름으로 기도하고 예수 그리스도 이름으로 예배하는 이 자체가 놀라운 영적인 하나님의 일이 이루어지는 축복의 역사라는 것을 기억하시기 바랍니다. Wir müssen immer davon denken, wenn wir mit dem Namen des Herrn Jesus Christus anbeten und Lobpreisen und auch beten, dann werden wir die Wirkungen des Heiligen Geistes jedes Mal überprüfen können. 이 놀라운 축복이 우리에게 있다는 것을 우리는 날마다 확인하고 누리는 것입니다. Diese großartige Segnungen Gottes sind in uns enthalten. Das müssen wir jedes Mal überprüfen und genießen. 저는 사도행전을 우리가 주일에 확인하면서 얼마나 많은 축복이 이 안에 있는지 더욱더 확인하게 됩니다. Wir lesen ja weiter in die Apostelgeschichte und daraus sehen wir so viele Segnungen Gottes und das überprüfe ich jedes Mal. 분명히 하나님께서는 정확한 해답과 우리가 가야 할 여정과 그 과정에서 주시는 이정표가 확실한데 이것 말고 다른 거 하고 있었다는 것을 알게 됐어요. Gott hat uns bereits die wahre Antwort gegeben. Er hat uns dafür die Reise gezeigt. Er hat dafür uns die Wegweisung gezeigt. Aber anstatt darauf unseren Fokus zu werfen, versuchen wir etwas anderes zu tun. Das konnte ich bestätigen. 또 많은 목사님들이 부흥하기 위해서 하나님이 주신 것으로 하지 않고 세상 것으로 하고 있다는 것을 보면서 너무나 안타깝게 생각하고 있습니다. Und ich habe auch viele Pastoren gesehen, die ihre Kirche vergrößern wollen und sie nehmen dafür die weltliche Methode. Und ich fand das sehr schade. 분명히 하나님은 정확한 해답을 주셨고 정확한 응답으로 우리를 인도하고 계심을 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Gott hat uns bereits eine wichtige Antwort gegeben und er wird uns zu einer richtigen Reise führen. 오늘 본문 내용은 굉장히 중요한 내용입니다. Der heutige Bibeltext ist ganz wichtig. 저는 이걸 보면서 정말 왜 복음해야 하는지 다시 한번 붙잡게 됩니다. Und durch diesen Bibelvers konnte ich wieder bestätigen, warum ich nur Jesus Christus in mir haben soll. 마가 다락방 운동이 일어났고 하나님의 엄청난 역사의 축복을 누렸고 예수님과 함께 있었던 그 마가 다락방과 예루살렘 교회 Auf dem Markus-Dachboden geschah auch das Werk des Heiligen Geistes und diejenigen, die diese Erfahrung hatten, haben die Evangelisation durchgeführt und dadurch wurde die Jerusalemer Gemeinde entstanden.
예수 그리스도의 이름을 통해서 완전히 하나님의 축복 속으로 들어가야 되는데 유대 사상에서 벗어나지 못했어요. Und diese Mitglieder aus der Kirche von Jerusalem sollten durch den Segen Gottes mehr in die Evangelisation hineingehen. Aber anstatt darauf ihren Fokus zu werfen, sie waren gebunden von Gesetzen und Traditionen. 그리스도께서 명령하시고 가르쳐 주신 것으로 새롭게 인도받아야 되는데 예전에 해왔던 거기에 그대로 묶여버린 Sie 거예요. hätten neue Führung Gottes empfangen sollen und dadurch die vollständige Evangelisation tun sollen. Aber sie waren gebunden von der Welt. 그래서 하나님은 어쩔 수 없이 안디옥 교회를 세워서 하나님은 새로운 시작을 하신 것이죠. Und dafür hat Gott die Antiochia-Kirche aufgestellt, damit durch diese Menschen die wahre Evangelisationsbewegung durchführen kann. 결국 예루살렘 교회는 열심히 신앙생활을 했다고 했는데 그것이 오히려 복음을 막는 그런 역할을 하게 돼버려요. Und die Gemeinde in Jerusalem, sie haben ihr Bestes gegeben, aber als Ergebnis sehen wir, dass sie die Rolle gespielt haben, das Evangelium zu blockieren. 결국 예루살렘은 AD 70년에 티투스 장군에 의해서 철저히 멸망하게 됩니다. Und in der Geschichte sehen wir, dass die Stadt Jerusalem 70 Jahre nach Christus vollständig zerstört wurde durch den General namens Titus. 화면 한번 띄워주실래요? Könnten Sie vielleicht das Bild hier hochladen? 이태리 로마에 가시면 볼 수 있는 개선문이 있습니다. Wenn ihr mal in Rom seid, dann werdet ihr dieses Gebäude sehen können. Das 포로노 befindet sich- 로마노라고 하는 콜로세움 옆에 있는 곳에 가면 티투스의 개선문이 있어요. Und neben dem Kolosseum in Italien, Rom, befindet sich ein Titusbogen. 네, 저게 티투스 장군이 승리하고 돌아온 것을 기념해서 세운 겁니다. Und er wurde errichtet, um den Sieg des römischen Generals Titus über Jerusalem zu feiern. 저기 안에 부조로 조각되어 있는 걸 자세히 보면요. Und wenn wir das Bild und da drin schauen würden, einmal. 그 다음 화면 보여주실래요? Nächstes Bild bitte. 콜로세움 가보시면 그 옆에 있습니다. Wenn ihr mal Kolosseum Also mal die besucht habt, dann Kolosseum werdet 보이시죠? ihr die sehen. Und hinter diesem Gebäude befindet sich ein Kolosseum. 티투스 장군의 아버지가 저 콜로세움을 시작을 했고 티투스가 완성을 한 건물입니다. Der Vater von dem General Titus, also er war der römische Kaiser und er hat dieses Gebäude, also Kolosseum, erschaffen und aufgebaut und der General Titus hat es vollendet. 다음 그림. Und nächstes Bild. 저 안에 가보면 저 조각이 있습니다. Also wenn ihr mal diesen Titusbogen besucht, dann werdet ihr dieses Bild sehen können. 저게 뭐냐면 예루살렘 성전을 파괴하고 성전의 성물들을 가지고 온 전리품으로서 전시해 놓은 거예요. Hier ist dargestellt, wie das römische Heer den Tempel niederbrannte und seine Schätze nach Rom brachte. 저걸 보면서 우리가 신앙생활을 대충 하면 어떤 비극이 온다는 걸 다시 한번 확인하게 돼요. Und als ich dieses Bild gesehen habe, dachte ich mir, wenn wir unseren Glaubensleben nicht richtig leben würden, dann werden wir so ein Ergebnis haben. 신앙생활 대충 하면 더 무서운 것이 온다는 것을 알게 됐어요. Und ich konnte auch realisieren, wenn ich einfach nur mein Glaubensleben so durchführe, dann werde ich so ein Ergebnis haben. 예수 그리스도께는 십자가에서 우리의 모든 저주와 재앙을 해결하셨습니다. Jesus Christus hat am Kreuz all unsere Sünde und Probleme des Fluches vollständig gelöst. 예수 그리스도께서는 십자가에서 우리의 모든 운명을 바꾸셨습니다. Jesus Christus hat durch das Kreuz all unser Schicksal verändert. 예수님께서는 십자가에서 사탄의 권세를 완전히 박살내신 Am 것입니다. Kreuz hat Jesus all die Mächte der Dunkelheit zerstört. 그래서 십자가는 승리의 십자가예요. Und das Kreuz steht für den Sieg. 더 이상 우리가 거기에 묶여서 과거에 묶여서 살아가는 게 아니라 모든 것을 끝내신 그리스도께서 앞으로 주신 그 언약 붙잡고 나가는 것입니다. Weil wir diesen Kreuz haben, sollten wir nicht von unserer Vergangenheit gebunden werden, sondern wir sollten mit der Erwartung hinausgehen, was Christus für uns versprochen hat. 사단은 지금도 살아서 활동합니다. Der Satan ist auch jetzt lebendig und er wirkt auch jetzt. 권세는 깨졌지만 활동하고 있어요. Seine Macht wurde gebunden und gebrochen, aber er ist auch jetzt aktiv. 마지막 발악을 하는 겁니다. Und er ist noch am Werk. 믿는 자들에게 축복을 빼앗아 갈 수는 없으니까 근심하게 하고 불안하게 하고 염려하게 해서
눈을 어둡게 만들어요. Und weil der Satan uns nicht direkt täuschen kann, versucht er uns die Sorgungen zu geben, damit wir daraus nicht die Antworten Gottes sehen können. 그리고 낙심하게 해서 무기력하게 만들어 버립니다. Und er führt uns zur Entmutigung, damit wir die Segnung Gottes verpassen. 그건 여러분들이 느끼는 감정이 아니에요. Und von eurer Emotion dürft ihr nicht getäuscht werden. Das sind nicht eure eigenen Emotionen. 하나님께서는 분명히 성령으로 우리와 함께 하신다고 하셨어요. Der Herr hat uns deutlich versprochen, dass er mit dem Heiligen Geist mit uns sein wird. 예수 그리스도를 영접한 순간 성령께서 우리 안에 내주하신다고 하셨습니다. Wenn ihr an den Herrn Jesus Christus glaubt, dann wohnt der Heilige Geist in uns. 그의 이름으로 우리를 인도하신다고 하셨어요. Und er hat uns versprochen, dass er uns mit dem Namen des Herrn Jesus Christus führt. 그의 이름으로 기도할 때 실제 성령이 역사하시고 흑암 권세는 완전히 무너지게 돼 있습니다. Wenn wir mit dem Namen des Herrn Jesus Christus beten, dann werden die Mächte der Dunkelheit komplett gebunden und wir werden geführt. 내 기분 감정에 묶이지 마시고 그리스도 이름으로 일어나시길 주님의 이름으로 Von 축복합니다. eurer Emotion, von euren Gefühlen dürft ihr niemals getäuscht werden, sondern ihr müsst mit dem Namen des Herrn Jesus Christus vorangehen. 왜냐하면 자꾸 염려하고 불안하면요 나의 운명에서 벗어나지 못하는 Wenn 거예요. ihr jedes Mal gesorgt seid, dann werdet ihr nicht in der Lage sein, von eurem eigenen Schicksal herauszukommen. 분명히 하나님은 새 은혜를 주셔서 하나님이 주시는 응답으로 이끌고 계시는데 그쪽으로 가질 못하는 거예요. Gott möchte uns das neue Schicksal geben, das neue Leben geben, damit wir für sein Werk leben können. Aber wir sind gerade nicht in der Lage, auf dieser Reise zu sein. 맨날 갈등하고 맨날 힘들어하고 맨날 낙심하고 여기에 묶여버리는 거예요. Wir sind jedes Mal in Konflikt, wir werden jedes Mal von den weltlichen Schwierigkeiten gebunden und wir befinden uns auf diesem Niveau. 여러분들 신분 자체가 낙심할 수 있는 신분이 아니에요. Aber euer Status, ihr habt die Identität, was nicht aus solchen Niveau steht. 하늘과 땅의 모든 권세로 함께 하시는 예수 그리스도의 그 능력을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Jesus Christus hat uns versprochen, dass er mit der Autorität von Himmel und Erde dabei sein würde. Also lasst uns an diesem Versprechen festhalten und hinausgehen. 제가 이 복음을 모를 때 교회는 다녔는데 여기에 묶여 있었던 거예요. Ich wusste nichts von dieser Tatsache in meiner Vergangenheit und ich ging zwar in die Kirche, aber ich konnte die richtige Segnung Gottes nicht genießen. 겉으로 봤을 때는 교회도 잘 다녔죠. Äußerlich war ich sehr gläubig. Ich ging ja jedes Mal zur Kirche. 기도도 했습니다. Ich habe auch regelmäßig gebetet. 전도도 했습니다. Ich habe auch evangelisiert. 근데 운명에 묶여 있어 하고 있었던 거예요. Aber ich wurde trotzdem von meinem eigenen Schicksal gebunden und ich konnte nicht daraus herauskommen. 그러니까 내가 했던 기도는 다 나를 위해서 내가 먹고 살기 위해서 하는 기도밖에 안 되는 거예요. Und all meine Gebete in der damaligen Zeit war es so, dass ich nur für meine eigene Zukunft gebetet habe, nur für meine eigene Lage. 그러니까 맨날 내 인생이 성공하고 있는지 내 인생이 다른 사람보다 잘 살고 있는지 여기에 묶여 있었던 거예요. Und ich war von dem Erfolg gebunden. Ich musste jedes Mal überprüfen, ob mein Leben besser ist als die anderen, ob ich erfolgreich bin. 그러니까 좀 더 잘 되면 응답받는 것 같고 문제가 오면 응답이 없는 것처럼 낙심하고 이런 수준이었단 und 말이에요. wenn mein Leben gut läuft, dann dachte ich mir, ich bekomme den Segen Gottes. Wenn das nicht der Fall war, dann habe ich mir gedacht, dass ich vom Gott verlassen wurde. 그러다가 인생이 막히고 병들면 완전 포기해버린 거예요. Aber dann stellt euch mal vor, ich werde eines Tages krank und ich befinde mich vor einer großen Schwierigkeit. Heißt das, dass Gott mich wirklich verlassen hat? 우리가 받은 복음은 그런 게 아닙니다. Nein, das ist nicht der Fall. Das Evangelium, das wir empfangen haben, ist nicht so kleinartig. 우리가 계속 사도행전을 통해서 확인했잖아요. Wir haben durch das Lesen der Apostelgeschichte bestätigt. 언약 잡은 사도 바울이 믿음으로 갈 때 많은 어려움이 있었지만 그걸 통해서 하나님은 일을 행하시는 것을 우리는 보았습니다. Der Apostel Paulus hat an dem Glauben festgehalten und er ist mit diesem Glauben hinausgegangen. Und dabei gab es auch viele Probleme und Konflikte, aber Gott hat dadurch größer gewirkt. 심지어 바울은 치유되지 않는 자기 문제가 있었지만 거기에 붙잡히지 않았어요. Und Paulus hatte ebenfalls eine unheilbare Krankheit, aber davon wurde er nicht gebunden. 그게 문제가 되지 않을 만큼 하나님의 말씀에 매여 성령에 매여 인도받게 됐어요. Damit er nicht von seiner eigenen Krankheit gebunden wird, hat er versucht, mehr auf Jesus Christus zu konzentrieren, damit er dieses Problem vergessen kann. 그러니까 가는 곳곳마다 흑암 권세가 무너지는 겁니다. Dann hat er diesen Punkt erreicht und jedes Mal, wo er hinging, brach die Mächte der Finsternis. 혹시 문제, 갈등 속에 위기 속에 계시는 분이 계신다면 예수 그리스도 이름으로 완전한 해방을 얻었음을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Seid ihr im Problem oder Konflikt oder in Krisen, dann ich möchte, dass ihr durch den Namen des Herrn Jesus Christus die wahre Befreiung erhalten könnt. 그래야
하나님께서 나를 위해 준비해 놓으신 게 보이기 시작해요. Nur durch diese Befreiung werdet ihr in der Lage sein, die Antworten Gottes zu sehen. 그래야 내가 가는 길에 하나님이 준비해 놓으신 게 보입니다. Dann werdet ihr auch die Vorbereitungen sehen, was Gott für eure Reise vorbereitet hat. 나의 인생 미래 속에 하나님이 예비하신 게 보이기 In 시작합니다. unserer Zukunft werden wir das sehen, was Gott für uns vorbereitet hat. 이 300%의 응답이 실제 여러분의 삶에서 누려지시길 주님의 이름으로 Das 축복합니다. nennen wir als die 300%ige Vorbereitung und ich segne euch dafür, damit ihr diesen Segen empfangen könnt. 이 배경을 가지고 오늘 본문을 우리 한번 같이 Mit 보겠습니다. diesem Hintergrund werden wir den heutigen Bibelvers einmal anschauen. 첫 번째입니다. Der erste Punkt. 선교 보고하는 사도 바울입니다. Paulus berichtet von seiner Missionsreise. 16절, 17절에 보면 3차 전도 여행을 마무리하고 예루살렘에 도착합니다. Also wenn wir Vers 16 und 17 sehen, dann sehen wir, dass Paulus beendete seine dritte Missionsreise und kam nach Jerusalem zurück. 그러면서 18절에 선교 보고하기 위해서 예루살렘 교회로 가게 되죠. Um seine Berichte abzugeben, im Vers 18 und Vers 19 sehen wir, dass Paulus die Jerusalemer Gemeinde besucht hat. 그리고 야고보와 장로님들 앞에서 선교 보고를 하고 지역 교회에서 모아진 연보도 전달합니다. Und Paulus berichtete der Jerusalemer Gemeinde und dem Oberpfarrer und zu den Ältesten von seinem Missionswerk und übergab die Spenden der Gemeinden. 여기에는 연보를 전달한다는 내용은 없지만 사도행전 24장 17절로 18절에 보면 전달했던 내용이 나옵니다. In dem heutigen Bibelvers können wir nicht sehen, dass Paulus die Spenden gegeben hat, aber wenn wir den weiteren Versen durchlesen würden, dann können wir die Bestätigung daraus haben. 그러면서 이 선교 보고를 듣고 모두가 하나님께 영광을 돌려요. Und als diese Berichte sozusagen abgegeben wurde, priesen alle die Hörerschaft Gott. 바울 역시 하나님의 절대 주권을 믿고 하나님께서 세우신 교회를 섬기면서 사역하고 지도를 받았던 사람입니다. Paulus diente und arbeitete unter dem Glauben an die absolute Souveränität Gottes und ließ sich von der Kirche leiten, die Gott selbst gegründet hatte. 그래서 교회가 가지는 영적인 의미는 굉장히 큰 거예요. Die geistliche Bedeutung, die unsere Kirche trägt, ist wirklich enorm. 우리가 세운 게 아니라 하나님이 세우신 겁니다. Diese Kirche wurde nicht aus unserer eigenen Hand gegründet, sondern von Gott aufgestellt. 그래서 교회 안에서 받은 직분 하나님이 주시는 것임을 확신하시기 바랍니다. Das Amt und die Aufgabe, die ihr von dieser Kirche erhalten habt, dann müsst ihr so denken, dass ihr von Gott 그래서 diese Aufgabe 교회 안에서 erhalten habt. 받은 직분과 기관과 모든 부서는 삶들을 세우는 응답으로 누려지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Die Aufgaben um das Amt, das, was wir von der Kirche erhalten haben, sind dafür da, damit wir die 3 Vorhöfe errichten können und die Institution ebenso. 그런데 오늘 보고하는 과정에서 예루살렘 교회의 한계가 보이기 시작하죠. Aber die Jerusalemer Gemeinde hatte Grenzen. 19절 후반절 보시기 바랍니다. Wenn wir den Vers 19 lesen würden, also am Ende des Verses, 바울이 문안하고 하나님이 자기의 사역으로 말미암아 이방 가운데 하신 일을 낱낱이 말하니 20절에 그들이 듣고 하나님께 영광을 돌리고 바울더러 이르되 형제여 그대도 보는 바에 유대인 중에 믿는 자 수만 명이 있으니 다 율법의 열성을 가진 자라. und nachdem Paulus sie begrüßt hatte, erzählte Paulus im Einzelnen, was Gott unter den Heiden durch seinen Dienst getan hatte. Sie aber priesen Gott, als sie das hörten und sprachen zu ihm, Bruder, du siehst, wie viele Tausende unter den Juden gläubig geworden sind und alle sind Eiferer für das Gesetz. 분명히 복음이 증거돼서 수만 명의 유대인이 돌아오긴 했는데 유대인들이 가지고 있었던 그 율법주의에 벗어나지 못한 거예요. Wir haben gesehen, dass dieses Evangelium zu den jüdischen Gläubigen einen Einfluss ausübte, aber die Christen, die vorher jüdisch waren, wurden immer noch von den Gesetzen und von der Tradition gebunden. 교회가 복음을 통해서 이 사람의 운명을 바꿔주고 이 사람들의 삶을 실제 하나님의 축복 속으로 바꾸지 못하면 다른 거에 묶여버린 거예요. Die Kirche trägt ja eigentlich die Aufgabe, das Schicksal von einzelnen Gläubigen zu verändern und auch die richtige Aufgabe zu übermitteln. Aber wenn die Kirche nicht diese Rolle übernimmt, dann sehen wir so welche Ergebnisse. 그런 교회는 하나님 보시기에 필요가 없는 거예요. Und wenn diese Kirche nicht die Rolle ausübt, die eigene Schicksale von den Gläubigen zu verändern, dann wird diese Kirche überflüssig vor den Augen Gottes. 예루살렘 교회의 멸망이 그냥이 아니에요.
Die Gemeinde von der Jerusalemer Kirche und auch das Ende von dieser Gemeinde ist nicht einfach so. 야고보는 예수님의 동생입니다. Der Oberpfarrer von der Gemeinde von Jerusalem war der Bruder von Jesus gewesen. 예수님의 12제자 가운데 한 명이죠. Und er war einer von den 12 Aposteln von Jesus. 그러면 야고보가 오직 그리스도 해야 되는데 여기에 타협해버린 거예요. Aber Jakobus hätte sagen sollen, einzig mit dem Herrn Jesus Christus sollten wir vorangehen. Aber hier sehen wir, dass der Oberpfarrer von der Gemeinde in Jerusalem ebenso getäuscht wurde von den Gesetzen und Traditionen. 22절 보십시오. Und Vers 22. 그러면 어찌할꼬 그들이 필연 그대가 온 것을 들었으리니 우리가 말하는 이대로 하라. 소원한 네 사람이 우리에게 있으니 그들을 데리고 함께 결례를 행하고 그들을 위하여 비용을 내어 머리를 깎게 하라. 그러면 모든 사람이 그대에 대하여 들은 것이 사실이 아니고 그대도 율법을 지켜 행하는 줄로 알거니라. Im Vers 22, was sollen wir nun tun? Sie werden gewisslich hören, dass du gekommen bist. So tu nun, was wir dir sagen. Wir haben 4 Männer, die ein Gelübde auf sich genommen haben. Nimm diese Männer zu dir, reinige dich mit ihnen und trage die Kosten, damit sie sich das Haupt scheren lassen. Dann werden alle erkennen, dass an dem, was man über dich gehört hat, nichts ist, sondern dass du selber das Gesetz hältst und danach lebst. 바울에 대한 소문이 어떻게 났느냐? 21절에 네가 이방에 있는 모든 유대인을 가르치되 모세를 배반하고 아들들에게 할례를 행하지 말고 또 관습을 지키지 말라 한다 함을 그들이 들었도다. Was haben die Christen, die vorher jüdisch waren, von Paulus gedacht? Hier im Vers 21 sehen wir, was sie von Paulus gehalten haben. Sie haben aber von dir gehört, dass du alle Juden, die unter den Heiden leben, lehrst, von Mose abzufallen, indem du sagst, sie sollen ihre Kinder nicht beschneiden, noch nach den Gebräuchen leben. 모세가 말한 율법을 예수 그리스도께서 완성하시고 그 완성하신 복음을 증거한 건데 과거에 묶여있는 사람들은 모세를 배반한 자라고 바울을 몰아갔습니다. Eigentlich hat der Christus das Gesetz vollendet und Paulus hat nur vom Herrn Jesus Christus gesprochen, der das Gesetz perfektioniert hat. Aber die Gläubigen, die früher jüdisch waren, haben davon gedacht, dass Paulus die Gesetze einfach das durchstreicht. 바리새인들이 예수님을 뭐라고 얘기했습니까? Und was haben die Pharisäer zu Paulus gesagt? 율법을 폐하는 자라고 얘기했습니다. Die Pharisäer haben zu Paulus gesagt, dass er derjenige ist, der die Gesetze sozusagen komplett zerstört. 종교 생활하면 이렇게 돼요. Und wenn wir nur das Glaubensleben ausüben, dann werden wir so ein Ergebnis haben. 복음을 알면 알수록 내가 생각하는 것보다 훨씬 크다는 걸 더욱더 확인하게 됩니다. Jesus sollte in uns viel größer wirken, wenn wir das Evangelium mehr und mehr kennen würden. 아, 이 어마어마한 복음을 우리가 제대로 못 누리고 있고 제대로 못 전하고 있구나. Wir müssen zu diesen Gedanken kommen. Ach, dieses Evangelium ist so großartig, aber ich bin gerade nicht in der Lage, dieses Evangelium vollständig zu genießen. 이 복음이 엄청난 비밀이고 엄청난 하나님의 비밀인데 능력인데 이걸 우리가 못 누리니까 다른 걸 전하는 거예요. Dieses Evangelium ist die größte Kraft und die größte Macht, aber wir sind gerade nicht in der Lage, dieses Evangelium vollständig zu genießen. 우리가 사도 바울에 대해서 읽었지 않습니까? Und vom Apostel Paulus haben wir bestätigt. 그가 모세를 배반한 게 아니라 할례를 행하지 말라고 한 게 아니라 할례의 참된 의미 대신 예수 그리스도의 복음을 증거한 거예요. Wir haben ja durch das Lesen der Apostelgeschichte bestätigt, dass er nicht die Gesetze von Mose durchgestrichen hat oder dass er die Beschneidung irgendwie verboten hat, sondern es wurde gesagt, dass die Perfektionierung von der Beschneidung Jesus Christus war und Paulus hat nur von Jesus Christus gesprochen. 그런데 사도 바울이 이들이 얘기한 중재안을 따라서 결례를 행합니다. Aber anstatt sich selbst zu verteidigen, hat Paulus sich beschlossen, nach der Leitung der Kirche zu leben. 그러니까 많은 신학자들 가운데 한 사람은 바울도 여기에 타협한 거 아니냐. Und aus diesem Bibelvers denken viele Theologen, vielleicht hat Paulus viele Kompromisse gemacht mit der Kirche in Jerusalem. 근데 그렇지 않습니다. Aber das war nicht der Fall. 고린도전서 9장 20절로 23절에 이렇게 기록하고 있습니다. Wenn wir 2. Korinther Kapitel 9 Verse 20 bis 23 sehen würden, 유대인들에게 내가 유대인과 같이 된 것은 유대인들을 얻고자 함이요
율법 아래에 있는 자들에게는 내가 율법 아래에 있지 아니하나 율법 아래에 있는 자같이 된 것은 율법 아래에 있는 자들을 얻고자 하며 율법 없는 자에게는 내가 하나님께는 율법 없는 자가 아니요 도리어 그리스도의 율법 아래에 있는 자이나 율법 없는 자와 같이 된 것은 율법 없는 자들을 얻고자 함이라. 약한 자들에게는 내가 약한 자같이 된 것은 약한 자들을 얻고자 하며 내가 여러 사람에게 여러 모습이 된 것은 아무쪼록 몇 사람이라도 구원하고자 함이니 내가 복음을 위하여 모든 것을 행함은 복음에 참여하고자 함이라. Den Juden bin ich wie ein Jude geworden, damit ich die Juden gewinne, denen die unter dem Gesetz sind, wie einer unter dem Gesetz, obwohl ich selbst nicht unter dem Gesetz bin, damit ich die unter dem Gesetz sind, gewinne. Denen, die ohne Gesetz sind, bin ich wie einer ohne Gesetz geworden, obwohl ich nicht ohne Gesetz vor Gott bin, sondern bin in dem Gesetz Christi, damit ich die ohne Gesetz sind, gewinne. Den Schwachen bin ich ein Schwacher geworden, damit ich die Schwachen gewinne. Ich bin allen alles geworden, damit ich auf alle Weise einige rette. Alle aber tue ich um des Evangeliums willen, damit ich an ihm teilhabe. 이걸 통해서 바울의 그릇을 다시 한번 확인합니다. Und durch diesen Bibelvers können wir sehen, wie groß das Gefäß von Paulus war. 예루살렘 교회의 한계 속에 있었지만 사도 바울은 싸우면서 변화시킨 게 아니라 수용하고 초월하면서 그들에게 정확한 복음을 전하는 모습을 보면서 우리가 현장에서 어떻게 인도받아야 될지 답을 얻게 됩니다. Wir haben die Begrenztheit der Gemeinde in Jerusalem gesehen und wie hat der Paulus sich verhalten? Er hat sein inneres Gefäß gezeigt, die Aufnahmefähigkeit, Überwindung und klare Antworten. Und dadurch sehen wir, wie wir vor den Grenzen von Mitgliedern verhalten sollen. 예수님은 율법을 폐한 자가 아니라 율법을 완성하신 분이십니다. Jesus Christus ist ja nicht gekommen, um die Gesetze zu zerstören, sondern er ist ja dafür gekommen, um die Gesetze in Erfüllung zu bringen. 바울은 모세를 배반한 자가 아니라 율법을 완성하신 예수 그리스도의 복음을 증거한 사람입니다. Paulus war kein Volksverräter oder ein Verräter von Mose gewesen, sondern er vom nur Herrn Jesus Christus gesprochen, der dieses Gesetz vollendet hat. 종교인들의 눈에는 그가 모세의 배반자처럼 보이고 신성을 모독하는 자처럼 보일 수도 있습니다. Und vor der Sicht von der Religionsleitern sah Paulus wie jemand, der die Gesetze zerstört oder ein Gotteslästerer, aber das war nicht der Fall. 한때 사도 바울도 거기에 있었거든요. Paulus gehörte auch zu den Pharisäern. 그걸로는 내 인생 문제가 해결되지 않는다는 것을 알고 있었어요. Und Paulus kam auch zum Schluss, mit dem Gesetz kann ich nicht wirklich gerettet werden. 율법이 틀린 게 아니라 그걸로는 우리 인생의 문제가 해답이 안 된다는 걸 알게 된 거예요. Die Gesetze sind nicht falsch, aber nur mit dem Gesetz können wir unseren eigenen Leben nicht zur Rettung führen. 그래서 부활하신 그리스도를 만나고 그토록 자기가 고민했고 그토록 찾고 싶었던 정확한 해답이 바로 예수 그리스도임을 확신하게 된 겁니다. Und er hat dem Herrn von der Auferstehung getroffen und mit dieser Begegnung kam er zum Schluss, dass seine eigenen Probleme nur von dem Herrn Jesus Christus gelöst wird. 우리가 깨달은 이 복음 정말 놀라운 복음입니다. Und das Evangelium, das was wir erfahren haben, ist wirklich so großartig. 여러분들이 염려할 정도로 근심할 정도로 부족한 복음이 아니에요. Dieses Evangelium ist nicht so kleinartig, wie ihr denkt. 여러분의 현실과 상황에 속지 마시고 그걸 통해서 이루시는 하나님의 놀라운 비밀을 보시길 주님의 이름으로 축복합니다. Werdet also nicht von eurer eigenen Realität oder von eurer eigenen Situation getäuscht, sondern wirklich sieht, wie Gott durch all diese Umstände wirkt. 오히려 바울이 가지고 있었던 그 약한 부분이 하나님의 진정한 능력을 체험하는 최고의 축복이 됐다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und diese Schwäche von Paulus wurde auch zu einem Werkzeug umgewandelt, um dieses Evangelium noch genauer zu bezeugen. 낙심하는 것은 하나님의 뜻이 아닙니다. Dass wir uns entmutigen, das ist nicht der Wille Gottes. 하나님 우리에게 힘을 주시겠다고 약속하셨어요. Gott hat uns versprochen, dass er uns die Kraft geben würde. 여러분들에게 문제, 갈등, 위기 속에 낙심할 게 아니라 더욱 힘내서 그리스도의 능력을 실제로 체험하는 최고의 시간 되시기 바랍니다. Werdet ihr also nicht gefangen von eurer eigenen Schwächen, sondern haltet dadurch mehr an dem Herrn Jesus Christus fest. 이제 운명에서 나와서 그리스도께서 준비하신 그 새로운 응답 속으로 들어가시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ihr müsst von eurem eigenen Schicksal befreit werden. Ihr müsst in die Antwort Gottes hineingehen. 결론입니다. Jetzt kommen wir zur Schlussfolgerung. 그래서 우리 안의 망대를 바꿔야 됩니다. Also wir müssen den Turm in uns ändern.
세상에서 배운 망대가 아니라 그리스도께서 명령하시고 가르쳐 주신 것으로 우리는 절대 망대를 세우는 것입니다. Wir sollten nicht mit der Prägung der Welt leben, sondern was Christus uns gelehrt hat, das sollten wir als unseren Turm in uns aufbauen und damit sollten wir in die Welt hinausgehen. 그러면 여러분 가는 길에 절대 여정을 누리게 되고 절대 이정표의 응답을 보게 될 것입니다. Dann werdet ihr auf die absolute Reise geführt und ihr werdet die absolute Wegweisern sehen können. 그래서 우리는 24를 이것으로 누리는 거예요. Und 24 Stunden möchten wir für diesen Segen investieren. 저도 가끔씩 염려되거나 문제되는 것들이 있지 않겠습니까? Ich bin zwar ein Pastor, aber ich sollte auch viele Fälle haben, wo ich Probleme habe oder gesorgt bin, oder? 그때마다 생각합니다. Und in dem Moment denke ich mir nach. 내가 이 시간에 염려하는 게 낫냐? 그리스도께서 가르쳐 주신 그것을 누리는 게 낫겠냐? Was ist denn für mich besser? Da in diesem Problem zu fallen oder gefangen zu werden oder daraus mehr zum Christus zu gehen? 걱정하고 염려하면 오히려 낙심되더라고요. Wenn ich gesorgt bin oder wenn ich dadurch immer entmutigt werde, dann es wird immer nur schwieriger für mich. 그렇다면 내가 진짜 해야 될 것은 낙심할 일이 아니라 그리스도께서 가르쳐 주신 망대 여정 이정표를 24 누리는 거다. Da muss ich nicht mehr entmutigt sein, sondern ich muss wirklich nur auf dem Herrn Jesus Christus konzentrieren und die 7 Wachtürme, 7 Reisen und die 7 Wegweisern. Dafür sollte ich beten. 그러면 하나님께서 준비하신 25의 응답 속으로 들어가는 거 아니냐? Dann werde ich in die Antwort von 25 eintreten, die meine eigenen Limitationen überwindet. 그래서 여러분의 소중한 인생이 영원한 하나님의 응답 속에 있으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Euer wertvolles Leben sollte in dem ewigen Segen Gottes drin sein. Dafür segne ich euch. 그래서 우리는 매일, 매 시간, 매사에 그리스도의 망대를 누리는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Wir müssen täglich, stündlich und in allem genießen, was Jesus Christus uns gelehrt hat. 저는 다락방 전도운동 하면서 참 감사한 게 전도운동 속에 하나님의 모든 계획이 있다는 거 사실 전 나중에 깨달은 것 같아요. Und ich betreibe ja die Tarapan-Bewegung und mittendrin habe ich bestätigt, dass in der Evangelisation alles enthalten ist. 전도와 하나님의 역사가 별개로 착각했던 것 같아요. Und ich habe die Evangelisation und das Werk Gottes getrennt gehalten und ich habe es als unterschiedliche Begriffe gehalten. 우리의 산업과 학업과 전도운동이 별개라고 생각했어요. Ich habe ja gedacht, dass mein Unternehmen, dass meine Aufgabe und die Evangelisation miteinander nicht verbunden sind. 지금도 살아계신 하나님은 어떤 일을 행하고 계실까요? Aber Gott ist ja auch jetzt am Leben und was würde er tun? 지금도 예수 그리스도의 복음이 증거되어서 저주와 재앙에 있는 사람들이 그리스도 이름으로 해방되기를 원하시는 겁니다. Gott möchte ja, dass wir dieses Evangelium bezeugen und die Menschen befreien, die unter Flüchen, Katastrophen leben. Das ist ja der Wille Gottes. 그렇기 때문에 내 학업이, 내 기능이, 내 산업이 거기에 맞아야 하나님이 이루시는 그 응답 속으로 들어가는 거예요. Und meine Aufgabe, meine Aufgaben und all diese Bereiche sollte mit der Evangelisation übereinstimmen, damit ich gemeinsam mit Gott auf einer selben Reise gehen kann. 그래서 여러분 현실에 속지 마시고 여러분은 237 나라 5천 종족 복음화를 위하여 하나님이 부르신 하나님의 사람들입니다. Werdet also nicht getäuscht. Ihr seid diejenigen, die als Zeugen berufen worden sind für die Evangelisation in 237 Nationen und 5000 Volksgruppen. 특별히 하나님은 독일을 선진국으로 축복하셨어요. Deutschland ist ein Industrieland und Deutschland wurde von Gott so gesegnet. 우리가 힘을 얻어서 더 나아가서 5천 종족의 준비된 일꾼들, 엘리트들을 살릴 만큼 가족 삼기 응답도 누리길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich möchte, dass wir so weitergeführt werden, dass wir den Punkt erreichen können, sodass wir die Eliten in dieser Nation und auch die viele verschiedene Menschen retten können durch den Segen, die einzelnen Mitglieder als Familie zu machen. 특별히 이번 주간 유럽 전도 집회와 유럽 산업인 특강이 진행이 됩니다. In dieser Woche wird die Evangelisationskonferenz stattfinden. 이 어마어마한 복음의 흐름 속에 진행되어지는 응답의 집회입니다. Wir befinden uns in diesem großartigen Strom und mitten in dieser Reise findet die Evangelisationskonferenz in Deutschland statt. 하나님이 준비하신 새 은혜 응답 누리시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn, sodass ihr durch diese wichtige Zeiten den Segen Gottes bestätigt. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 예수 그리스도 안에서 우리가
완전히 해방되었음을 알게 하시니 감사합니다. Danke, dass du uns wissen lässt, dass wir in Jesus Christus komplett befreit worden sind. 이제 저주와 재앙에 눌리는 것이 아니라 저주와 재앙을 꺾고 사단의 권세가 무너지는 복음의 능력을 체험하게 하여 주옵소서. Lass uns nicht mehr von unserem eigenen Schicksal gebunden werden, sondern lass uns daraus hinausgehen und wirklich das Evangelium festhalten und dadurch komplett befreit werden. 그래서 우리의 산업, 기능, 학업이 5천 종족을 살릴 만큼 가족 삼게 할 수 있을 만큼 은혜를 누리게 하여 주옵소서. Dass unsere Funktionen arbeiten dafür genutzt werden, sodass wir die 5000 Volksgruppen retten zu können. 그래서 237 나라 5천 종족 살리는 학업, 기능, 산업 되게 하여 주옵소서. Lass uns also dafür gesegnet werden und bitte segne unsere Aufgabe und Studium dafür. 모든 영광 하나님께 돌려드렸고 예수 größte Ehre 그리스도 erweisen. 이름으로 감사하며 Im 기도드렸습니다. Namen unseres Herrn Jesus Christus haben wir gebetet. Amen. 아멘.